Hallo und herzlich willkommen! In diesem Tutorial zeige ich dir, wie man bei Facebook seinen Namen ändern kann. Das Ganze funktioniert sowohl in der Facebook-App als auch am PC ganz genau gleich. Mein Name ist Dennis, los geht's! Um den Facebook-Namen also zu ändern, öffnen wir zuerst die Facebook-App an unserem Smartphone oder PC. Ist die App geöffnet, drücken wir oben rechts auf unser Profil. Jetzt scrollen wir bis ganz nach unten. Hier wählen wir den Punkt Einstellungen und Privatsphäre aus. Danach wählen wir den ersten Punkt mit Einstellungen aus. In den Einstellungen wählen wir dann mehr dazu in der Kontenübersicht aus. Jetzt wählen wir direkt ganz oben unser Profil aus. Danach wählen wir noch einmal den Facebook-Account aus, wo wir den Namen ändern möchten. Im nächsten Fenster bekommen wir eine Übersicht, wo wir unseren Namen, unseren Benutzernamen, unser Profilbild oder unseren Avatar wechseln können. Wir wählen hier den Punkt Name aus. Jetzt können wir unseren aktuellen Facebook-Namen ändern. Gebt hier einfach euren neuen Namen ein. Achtet darauf, dass ihr nur alle 60 Tage einmal den Namen ändern könnt. Habt ihr eure Änderung vorgenommen, drücken wir auf Änderung überprüfen. Jetzt sehen wir noch einmal, wie der Name angezeigt wird. Entweder erst der Vorname oder erst der Nachname. Wir drücken also auf Änderung speichern. Und damit wurde unser Facebook-Name erfolgreich geändert. Wenn ich dir also weiterhelfen konnte, dann unterstütze uns doch gerne durch ein kostenloses Abo und drück auf den Like-Button. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal, wünsch deine Test-Venture-Crew. Bis zum nächsten Mal.